Ich bringe noch viel drauf, los! Du musst... Okay, scheiß drauf, spiel jetzt High-Ground, spiel jetzt High-Ground! Geh für High-Ground! Geh nur für High-Ground und baue Doppel-Lane! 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 Digga, sag mal bitte leise jetzt, ich hör nicht! Nein, du wirst gleich gespeed, hör auf, hör auf, hör auf! Was machst du? Was machst du? Du rollst! Digga, sei still jetzt! Oh, jetzt musst du Logan spielen, du musst Logan spielen, du musst jetzt in alle reinspringen! Alle reinspringen! Digga, was für in alle reinspringen? Ich muss nicht hier hin! Du musst jetzt in sie reinspringen! Oh mein Gott! Gut, sehr gut! Jetzt musst du hochgehen, ganz hoch! High-Ground, High-Ground! Ganz schnell! Ja, ich hab Storm-Stick in das Warning! Sorry, Watt! Ja, Mama! Digga, trollst du? Ja, ich komm gleich essen! Digga, hallo! Du coachst mich gerade! Jetzt musst du High-Ground spielen, du musst ganz viel sprayen! Sprayen, sprayen, sprayen! Geh wieder hoch, geh wieder hoch! Geh wieder hoch, High-Ground, High-Ground! Geh High-Ground! Guck, du wirst gehittet, geh High-Ground, Junge! Digga, halt dein Maul! Da ist einer in der Zone! Geh wieder runter, geh wieder runter, spiel für Low-Ground! Was für Low-Ground? Du hast keinen Heal, du hast keinen Heal! Geh zurück, geh zurück! Geh runter! Oh, wie spielst du? Digga, halt dein Maul, du coachst so schlecht!